ich hier um noch ein fragezeichen momentan bin ich irgendwie viele fragezeichen und weiße sachen abarbeiten der weg des künstlers hier im saloon und ja das schauen wir uns jetzt ich weiß gar nicht ob das so der eingang ist das war klar nicht trotteln der ist ja da irgendwo an der seite ja das ist nur strump genau Es ist das beste. Danke. Auf Wiedersehen. Es ist ein Land, dass du hier gebaut bist. Ich persönlich? Ich weiß nicht. Was machst du? Ich fülle nur Leute. Du bist sehr Amerikaner. Ich liebe es. Was machst du? Ich fülle, ich schreie, ich schreie. Wie ein Freund. Ich weiß. Ich bin ridikulös. Ich bin überall über die Welt. Ich habe gesehen, und ich habe herausgefunden, die eine eterliche Wahrheit, dass ich ein Paese, wie du sagen? All Ass. Das auch. Das auch. Das auch. Das auch. Schreie, die Leute, Sie wissen. Du bist ein Piziner? Nein. Ich bin ein Hula. Ich dachte, wir hätten das. Ja, aber du Piziner. Nicht in den Salonen in Paris. Nein. In dem ich sie nicht schreie, ich nicht schreie, ich sollte weg. Und ich fülle. Du bist in Paris? Das schrecklich, schrecklich, mit alten Bildern, und Schäden, und Schreie, und Französische Leute. Ich habe das hier. Ich denke so. Sie wissen... Arthur. Charles. Sie wissen, Arthur? Sie glauben nicht in die Art. Sie sind lies. Sie glauben in Frauen. Sie sind die Wahrheit. Die Art ist lies, aber die Vagina, das ist die Wahrheit. Die Breche ist die Wahrheit. Die Art ist die Wahrheit. Sie sagen so. Sie glauben, ich habe beide versucht. Eine ist besser. Eine ist besser. Much besser. Hm. So, ich muss dich beschäftigen. Aber, hier. Was ist das? Es ist nur ein kleines Schreie. Sie wissen, völlig wertvolle, ohne dass du dich schraubst mit ihr. Aber ich wollte sagen, danke für die飲igung. Das ist sehr nett, Charles. Kein Problem. Ja, schönes Foto. Also, irgendwie nix besonderes, ein bisschen gequatscht. Aber, kann man auch wohl machen. Ja. Bis dann. Ciao. Ja, herzlich willkommen. Wir machen hier, als nächstes, eine weise Mission. Der Weg des Künstlers Teil 2. In St. Denise. Wir sind schon direkt in der Nähe. Und, wir gehen mal schauen, wo das ist. Ah, hier. raus! Das ist eine Schraubung. Ich weiß nicht, warum ich das gemacht habe. Weil die Barbarität ist schrecklich, nicht wahr? Das hat mich amusen. Du musst gehen, mein Freund, bevor die Gendarmerie arrive. Hey, wird er mit dieser Frau machen? Du hast es mit ihr gemacht. Der kleine Pferd ist frei. Ich bin ein Arzt, Cowboy. Ich muss tun, was ich fühle. Schau, ich habe eine Gendarmerie. Komm, sieh, was ich meine. Nein! mein Schweigern. Mist. Wie? Das war es! Mal schauen, wo das nächste angezeigt wird. Äh. Äh. Ne, da nicht. Ähm, ja. Das taucht dann bestimmt noch bald auf. Das war dann kurz und schmerzlos. Ja, hier ist noch was anderes, das wir ja mal gleich machen. Ja. Gut. Also. Jo. Reingehen können wir, glaube ich, auch nicht. Ne, ich komme da nicht bei uns in die Nähe. Ne. Ja. Kurz. Ciao. Jo. Der Weg des Künstlers Teil 3 steht an. Ja. Muss hier ein bisschen aufpassen. Wir haben hier übles Kopfgeld. Aber es funktioniert. Ich glaube da muss man hier hoch. So, Hanni ist in Erinnerung. Ich denke. Was ist das so nett? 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 Stop looking at my husband's buttocks. Stop looking at my mama. Well, maybe she shouldn't expose herself like that. This is disgusting. A nerve on you. That's it. Come on, Mildred. This is no place for us. Come here, you bitch. You filthy little man. Come on, horse. We're leaving. I'm coming after you, Frenchy. Hey. Alright. Next time. Guys. Where you got off to, Frenchman? Hmm. My friend, this is safe. Over here. Come along. This show is well and truly over. Let's get out of here. Come on. I know I'm late where I'll disappear for a few days. Jo, that was a nice sleigh. This way, this way. Come on. I think we are okay, huh? The exhibition. What can you say? It was not boring, huh? That? It was not. Now you have to put the flies on the fuel's ass. You can't test people. Push them. I thought I was a fraud. No talent brush washer. Now I'm not sure. We provoke emotions, no? You keep provoking emotions like that. And all your canvases will have punch holes through. I told you I was a whole ass. You did. And you are. Now maybe go be an asshole somewhere else for a while. Ah, here we are. I know a lady over here. She may let me stay for a while. Good luck. That picture I gave you, it will be worth something someday. I can feel it. Perhaps. Right now, it seems like the only thing it'd get me is kicking the balls. Oh, you are funny, you know. I hope to see you again sometime. Hey. My angel! My little bird! It's me! Hahahaha! Ok, that was. The way of the artist's part 3. We were closed. Und Jo. Thank you very much. Wir machen den Weg des Künstlers, Teil 4, hier in St.Denise. Und so, wir sind direkt schon da. Und schauen mal, wo das genau ist. Ja, hier. Ja, hier ist der Herr Meier. Okay, was hast du denn so gemacht? Oh, ich bin ein Wunderschön, für meine Kunst. So schlecht wie es ist. Ich glaube, dass die Kunst ist das Problem. In Paris, sie sagen, leave, geh weit weg. Wir werden dich hier nie verstehen. Ich sage, ich gehe zu St.Denise. Sie sagen, das ist nicht weit genug. Es scheint mir zu sein, dass sie richtig waren. Hm, okay. Ich soll ihn jetzt begleiten. Auf die Tegel geschissen. Haha, wir sind weg. Komm jetzt, folgen uns. Die Mannschaft, du... du... schattest auf der Bar? Aber natürlich, ich brauch mich zu schütten. Hey, komm, mein frisches Essen war besser als jeder von den Trinken, die sie in Lair verwendet haben. Ich erinnere mich, um diesen Ort zu verhindern. Jawohl Oh Hey partner So wait, you ain't none of your work There is always a heavy demand for fresh mediocrity, but new kinds of videos Not so much A new kind? You a long way from the ranch, cowboy Where are you going, cradle lady? Anywhere you want, mon ami Oh, oh my goodness Hm This way, to the end of the dock, sir I was going to buy the red ones to bring out the gold The colors in your cheeks Hush, hey, I may know these people But maybe something gayer A purple perhaps? We are in Saint Denis, after all What are you looking at? Hmm, bar shittin' Money borrowin', wife stealin' You sure got a way of ingratiating yourself with people If the purpose of life was to be liked It would be very boring indeed I've developed a feeling the purpose ain't to be hated Hate, love, they are the same I provoke, I challenge I amuse Doing not With my impropriety A mediocre life is meaningless A bold life Filled with art and truth Dirty truth Look at me, pretty little thing Hello, boys Hello, boys Come on Come on back now, baby Come on Your garments might bring you some wide eyeballs I hope the sailors know who they're bunkin' with We have many weeks together We will get to know each other well Well, good luck to all of you Relax Hey Up here She is my sheep We made it Let's go hohen k super jetzt bin ich wie der in der Schlägerei ja der Zykloch und Messer Mann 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 Jawoll Das haben wir geschafft Ja super Jetzt kann ich natürlich noch gesucht So ne Scheiße Oh kacke Und noch ins Wasser gesprungen Ich trottel Oh Muman Oh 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 So Jetzt versuchen wir uns erstmal da irgendwie weg zu kommen Oh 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 und ja dann sage ich mal vielen Dank und bis dann, ciao